Schaut mer mal noch. Mer läuft zusammen. Zeigt das an hier. Netzwerkverbindung gut. Eins, zwei, drei, Test, Test. Jo, wir sind live. Damit sag ich Habe die Ehre und grüezi mitenanner zu einem neuen Livestream. Ich hoff, eich geht's gut, eich hat's von Corona betroffen, weiß der Teufel was. Ja, wir starten wieder nei. Heit in Landi wieder. Wir haben ja letztes Mal ein wenig die Oa weggebracht. Wir haben auch einen Kuhstall, einen Hähnerstall gekauft. Nein, nicht Kuhstall, Schweinestall. Jetzt schauen wir mal, dass wir ein bisschen Geld bringen. Ich würd sagen, wir schauen jetzt gleich mal nach, dass wir die Schweine ein bisschen auf Vordermann bringen. Und zwar, was haben wir, die Viecher? Die haben fast kein was. Wir gehen jetzt einfach einmal durch, hauen uns das rein. Okay, das passt. Haben wir irgendwo eine Werkstatt? Ja. Weil unser Maishäcksler ist fast am Arsch. Haben wir schon. Ist gut. Die Maishäcksler sind Basti, Basti muss ich. Also mit dir zusammen. Ja, gut, ich hätte nicht niemanden. Ja, vielleicht ein bisschen leiser. Ah, nee, pfui. Jetzt halt. Was jetzt halt? Ein bisschen leiser. Na, noch ein bisschen leiser. So. So passt's. So, weil jetzt ich grad sieh, oder was ich letztes Mal einen Fehler gemacht hab, und zwar, ich hab ja letztes Mal die Maschinenhalle verkauft. Sprich, hallo? War's jetzt am geschicktesten, wenn wir das jetzt alles wieder mal wegfahren daten mit dem Trecker, dass wir da, weil jetzt ist eigentlich optimal, dass die weg ist, weil jetzt könnten wir da ein bisschen anders da die Maschinenhallen hinstellen. Haben wir einen Orgelbanzen? Nein, ich glaub nicht. Aber jetzt, der müsste mal die Maschine wegfahren, dass wir mal Maschinenhallen bauen können. Ach, jetzt kauft mir eins und kleiner. Ohne Mister, Mister sag ich schon. Jetzt fällt mir der Name nicht mehr ein. Ja, nicht bei den Schmarrn da gleich nochmal. Mistbrater, genau. Mistbrater, Schweindel aufgefüllt wird. Nehm ich auch. Stroh. Dann ist aber okay, passt. Ach, jetzt weiß ich, was das ist, Kili. Was? Sauberkeit ist, umso höher, dass das geht, umso blöder ist. Und umso unten das ist, umso besser ist. Also umso sauberer sind's. Anscheinend. Hab ich jetzt gelesen, aber ob das wirklich so ist. Ich, genau, dann darf man da mal, den lassen wir die gleich da stehen. Dann fahren wir mal bitte, bitte. Dann fahren wir mal zum, was? Wir können mit den Odel auch Geld verdienen, gell? Ich bring den, den tu ich noch nicht ausodeln. Wir bauen sie eigentlich nicht, ich tu den zur BGA bringen. Ja. Jemand verkaufen. Ja. Dann holen wir gleich mal wieder für die Gickerl, beziehungsweise für die Hähnerstall, ein bisschen Weizen, würd ich sagen. Weil sonst haben die nichts mehr zum Fressen und sterben uns ab. Das wollen wir natürlich ja nicht. Wir wollen ja gute Bauern sein, ne? Ah, halt auf, ja, wo fahr ich denn hin? Depp. Ich muss jetzt zum. Egal, fahren wir die andere Runde. Was fressen? Was haben die jetzt grad drin? Raps. Na halt. Die haben jetzt grad Weizen, Gersten. Ja, der war Weizen, eine. Weizen. Das gut alte Weizenbier. Also, 91 Prozent passt. Aber ich glaub, das müssen wir jetzt anders lösen. Mit der Maschinenhalle, da ist nämlich blöd, wie wir's da grad hingebaut haben. Jetzt habts wieder was zum Fressen. Du, die Produktionsraten von de Hiener is zurückgange, des is doch bleed, oder? Ja. Des muss so sei wie letztes Mal. Also, wer letztes Mal Livestream gesehen hat, Leut, also, des war ja wirklich irre hoch drei. Also, des war mal so geil, jede paar Minuten. Die Zeit is ja auf uns. Ja, ja, trotzdem, jede paar Minuten is da oiner kumme. So. Okay. Da des mal schön abglätten da. Weil mich kurz welche gefragt haben, wann denn der Release is für Minecraft. So wie's ausschaut, wär des circa, lass mich studieren, wahrscheinlich Ende Februar sowas sei. Aber ich bin mir noch net ganz sicher zu 100 Prozent. Also von dem her gesehen, sag ich da mal nix mehr da dazu. Weil danach kannst ja, ja, genau. Du hast en Bullock. Ich brauch nochmal en Bullock. Irgendwie haben wir zu wenig Bullock grad. Mit den Maschinen, was wir haben. Kauf dir einen für 764. Ja, schau, des haben wir wenig Geld. Warum haben wir so wenig Geld? Ja, du musst weiter um Adel kosten. Leck mich doch. Ja, okay, dann dürfen wir jetzt einmal dazu, dass wir wieder Geld kriegen. Ich tu mal Zeit aufitreiben, dann kriegen wir mehr Produktion. Ja. Du kannst ja einfach mal ins Silo fahren und das ganze Hafer verkaufen. Weil Hafer brauchen wir eh nicht. Ja, jetzt tu erst einmal den Platz da freiräumen für die Maschinenhallen. Ja, dann mach ich das. Mach du Maschinenhallen, dann tu ich das ganze Zeug wegbringen. Und verkaufen. Ja, dann machst du das. Dann verkauf ich das ganze Hafer und Weizen und Gerste brauchen wir für die Schweine. Ja, und für die Hiener. Nein, für die Hiener braucht man nur. Für die Hiener braucht man bloß. Für die Hiener braucht man nicht bloß Gersten und Weizen. Mehr braucht man für die nicht. Ja, für die Schweine braucht man halt, kann man Mais, Weizen, Gersten und alles hernehmen. Aber Gras haben wir. Doch, Gras braucht man jetzt auch dann schon langsam, weil der David möchte ja die Schaf machen. Ja. Also ich muss sagen, also ich find halt, die Schaf, die pressieren jetzt nicht so wirklich, meiner Meinung her. Ja, ich mag eigentlich auch nicht, dass die ganze, diese Auflohn kriegt man. Ah, das find ich nicht so schlimm. Ich find, was ich scheiße find an Schaf, das is halt einfach, ja. Nein, ich find's halt einfach nicht so kommod. Weißt du, du kriegst halt, wart einmal, für wie viel, wenn du jetzt schaust, du kriegst für Woll, lass mich sehen, du kriegst für Woll nur 964 Euro im Moment. Jetzt kriegst du aber für die Milch, die steigt rasant, da kriegst du 1000 bis zu 2000 irgendwas Euro. Bei Eier kriegst du bis zu 3000. Und bei de Facke dann, entweder du gibst das an den Viehhändler wieder zurück beim Mästen, ne? Da kriegst bis zu eine Facke, zahlst der 1000 irgendwas, kriegst bis zu 6000 Euro weg. Und wenn du das schlachst, dann kriegst du noch mehr daraus. Also von dem her gesehen, ja, weiß halt auch nicht, gell. Was ist das? 4D? Das sieht aus schon wie e Blume für Pflanzen. Das is, nee, na, wird net, es is so Sunnerbleme. Kann ma aa schon kaufen, oder? Uh, die bringen e Schweinegeld normalerweis, wart. Ah, Schweinel is e Sonnenblume. Sunnerbleme bringen bis zu 1000, da bis zu, das is das heißt 1380. Du hast grad Hafer dabei, gell? Ja, die dun aber die Schweinel verfuttern, so Sonnenblumen. Ja, das Hafer bringst jetzt am B. Wart noch bitte mit dem Hafer verkaufen, weil nämlich im Moment Hafen, na, der Getreidespeicher Ost und Bahnhof Mühle, die streiten sich grad drum. Da gehen Vollgas mit dem Preis grad auf. Ja, dann leicht, ne? Okay, warten wir mal. Ja. Dann fahr ich nämlich aa mit ab, dann dun ma alle zwei gleich schnell wegfahren. Ja. Und geht's schneller. Immer nice, Freiwillige. Jetzt geht der Schmarrn schon wieder von vorn los. Leider schalte ich einfach so die Musik, weil anders nö. Ey, irgendwie immer wenn ich die Landschaftsbau mach, dann flippt die Musik wieder umeinander. Früher geschrieben. Schau mal, wie sich da drum kämpft. Jetzt könnt's schon langsam runner, aber die gingen immer noch auf. Bahnstation Mühle is am gefährlichsten. Bahnstation. Na. Ah, für Hafer is. Na, geht, na, mir brauchen ja Hafer. Da braucht ma Getreidespeicher Ost. Dann fahr ich zum Getreidespeicher Ost. Aber halt, na, jetzt wart einmal. Na, ja, Bahnstation Mühle, die gehen immer noch auf. Sprich, ich darf jetzt einmal warten. Ja, aber Bahndings is, also Getreidespeicher, ah, ja. Jetzt, wenn ich noch weiter aufigeh, dann verkauft ma's da. Aa wenn's um 1 Euro aufgeht, es is scheiß wurscht. 1 Euro bringt bei Kubikmeter ziemlich viel rein. Weil sind ja niedriger. Sind ja um 100 Euro günstiger. Ja, der geht aber noch auf, schau. Ich fahr einfach zu den Kreisel hier, dann kann ich aussuchen, ob ich rechts oder links fahr. Wart einmal. Ja, ja, die gehen jetzt immer langsam auf. Fahr zu Getreidespeicher Ost. Was? Das Warten lohnt sich nicht. Fahr einfach da hin und fertig. Jawohl. 9000 haben wir. Ja, die Solaranlage hat jetzt mehr reingebracht irgendwie. Statt 6000 hat sie uns 9000 reingebracht. Okay. Zahlt sich langsam schön ab. Die Solaranlage, die hat sich schon rentiert. Freilich, immer doch. Glaub ich. Wenn wir jetzt öfters uns welche kaufen, dann. Ja, dann komm her. Ja, muss ich Geld verdienen. Ja, wir müssen das schauen, ob sie's dann, weil wir könnten ja das Geld in Maschine investieren, aber erst in Maschine und dann erst in die Solaranlage. Darf ich net einmal so sagen. Wir haben jetzt genug Maschine, um zum Weiterstarten. Lieber darf jetzt ich mehrere Solaranlagen an der Stelle kaufen. Weilst du, na, weilst du nämlich mit die Solaranlagen, siehst du selber, da verdienst ja du nochmal so viel, weißt, wie ich mein? Ja. Und wenn du da mehr verdienst, dann zahlt sich das ja wiederum ab. Ja. Mit dem Ding. Boah, jetzt haben wir Wenigstens über 50.000, na, über 40.000 wenigstens, oder? Komm schon. Ja, über 40.000 haben wir. Was ich da sagen wollt, wenn's regent, bitte die Eier sofort einaschauen, dass mer's einabringen, weil die Schachtel wachen auf und bla bla bla, da kriegst du auch wieder weniger Geld. Und bitte, wenn du Getreide wegfahrst unter en Ringen oder sowas, dann machst einfach bitte die Plane zu oder sowas. Und wenn's net so geht, dann musst du halt schicken. Gell? Den Anhänger, wo ich grad hab, den kann man nix zumachen. Ah, ist jetzt schon, ah, jetzt ist jetzt schon. Ja. Es ist ja die realistische Mod, was die. Ja. Hast du auch noch nicht. Haben wir noch was im Silo von Hafer? Wart schnell. Silo, Silokapazität im Besitz, blablabla. Ja, da haben wir noch gesamte Kapazität. Heute, wir haben 13.200 Liter drin. Das rentiert sich für meinen nicht, der kriegt mehr rein. Dann hol ich Sonnerbläme. Na, Sonnerbläme kemmen die Schweinelding, da kemmen die mehr Produktion. Schon da kennen wir. Na, Weizen, Gerste kennen wir. Mais können wir abhalten, also wir brauchen eigentlich nicht so, kein Kohl Hafer ab. Au, sorry. Das ist Raps. Das ist Raps, wo wir da haben. Hafer sind 1300, das rentiert sich nicht, da fahr ich ja mehr Benzin. Leute, ich bin gleich wieder da mit. So, Leute, jetzt sind wir wieder da. Jetzt haben wir eigentlich keinen Helfer mehr. Die sind jetzt alle fertig. Wo ist die Werkstatt? Beim Händler, oder? Ja, oder bei uns. Dann fahr ich zu uns. So, dann fahren wir wieder weiter. Ups, so, wir wenden bitte. So, da haben wir jetzt den, ah ja, Anhänger haben wir schon dran. Sieht man ja im Rückspiegel, ne? Nur mit 20. So, bidu, bidu. Fuck, Alter. Sorry. Aber jetzt nochmal zurück zur Feuerwehrlager. Also ich find meiner Meinung nach das Blaue mit roter Aufschrift find ich am besten, du? Ja. Oder findest du das, was da in Gruppen gekriegt haben, das andere besser? Mir ist das echt wurscht. Ja, mir auch. Ich hab jetzt meine Meinung an die Gruppen reingeschrieben und mir ist es jetzt ziemlich scheißwurscht. Demokratie. Fährst du das letzte Fuder weg oder soll ich? Mach du das, aber das rentiert sich eigentlich nicht. Nicht? Das sind 1300, was da drin ist. Ah, okay. Ja, und irgendwas anderes weggefahren ist, wo noch ein bissel Geld schafft wird. Wir haben jetzt eh schon 70.000. Kannst Raps wegfahren. Ja, magst du das wegfahren, dann mach jetzt ich mal in Hofarbeit. Also wirklich Hofarbeit. Dass ich mal alles wegfahr, Maschinenhallen kauf, alles einifahr und Klump und Kraff. Ja, dann fahr ich auch eine Ladung Raps weg, oder? Ja, mach das. Dass wir halt einfach mal wieder was Gescheites haben. Weißt, wie ich mein? Ja. Das wollt ich vorher noch nachschauen. Jetzt pass auf. Na? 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 Hab ich jetzt das gar nicht mehr, du? Gibt's doch nicht, wo ist denn die? Ja, da hab ich das wahrscheinlich mal wieder nicht rein. Ist ja wurscht. Raps, ja, mach mal Hafen Nord, mach mal die Zeit auf 1, mach die Zeit mal bitte auf 1. Schnell. Schnell. Vielleicht kriegen wir dann noch was. Weil dann bleibt Hafen Nord eigentlich gleich. Bei 1400, weil 1400 ist ein guter Preis und ich hab sehr viel dabei. Also müssten wir eigentlich gute 20, 30.000 machen damit. So is fein, wenn wir das machen. Das wär cool, wenn wir, wir müssen halt einfach schauen, dass wir ein bissel mehr Geld zusammenkriegen. Ja. Dass wir noch was zusammenkriegen. Was hast du jetzt grad gebaut? Nix. Ich hab mir grad, ich leih mir jetzt ein bissel Geld, um Maschinenhallen zu zahlen. Ich hab jetzt grad Laterne hiebaut auf unsern Hof, so Flutlichter, dass mer gscheites Licht haben an unsern Hof. Weil die dunkel umeinander fahren, das nervt mich. Wie viel Schulden haben wir? Hä? Wie viel Schulden haben wir? Kredit bei der Bank? Ja. Ich schau gleich. Auf jeden Fall hab ich jetzt einfach mal ein bissel was aufgenommen. Keine Ahnung schon. 145.000 haben wir. Ja, okay, sin jetzt eh net so viel, wennst schaust. Ja. Das restliche Geld, wo übrig bleibt, dän mer gleich wieder zurückzahlen vom Kredit. Das stimmt. Auf alle Fälle. Ah, nein. Ja, gut, passt. Mach auf, mach auf, mach auf. Nein. Schiebung. Jetzt macht's auf, wahrscheinlich. Scheiß Baumschrank. Ich find das schon krass am Anfang, weil ich hab ja die Map, ich und der Jonas haben ja die Map so aufgemacht, da war ja kein Standardhof net zur Verfügung. Ja. Und das haben wir halt vor dem Stream, haben wir das eigentlich so ziemlich aufgebaut, wie der Standardhof war. Da haben wir ohne Scheiß einen kompletten Kredit aufnehmen müssen von 2,5 Millionen Euro. Das ist ja dann schon ein wenig heftig, ne? So, jetzt raus und das Geld wieder rein. Boah, ist denn da über 40.000? 50.000, 60.000 sogar. Ja, 54.000 haben wir gerade eingenommen. Das ist schon was. Das ist, wir haben einen Kredit, da haben wir bloß noch unter 100.000 Euro vom Kredit mit dem. Wie viel Maschinenhallen magst du noch bauen? Eine noch. Eine noch? Ja, okay. Das sind dann auch nochmal 40.000, dann kannst du fast den ganzen Kredit wieder zurückzahlen. Sind wir wieder auf null, aber ist wurscht. Dann verkauf ich noch schnell einen Adel, aber wir kriegen nicht so viel Adel von den Schweinen grad. Du bist verrückt. Ja, aber wieso geht das nicht? Ich check des net, awwer egal. Kann man sich widder so en Elektrobullock kaafe. Elektrobullock. Ja, awwer richtig heftig, ja. Was? Ich weiß nimmer, wo der is. Na, der is do net drin. Oh, is e Mod? Des is die Alpine-Mod. Ach so. Ja, also du kannst do gern suche, des is ja mir ziemlich wurscht. Awwer ich glaab, du werst net fündig. Kannst eigentlich die Zeit widder uff stelle? Ja, mach ich gleich. Dann kriegen mir e bissel Ohr widder eini. Wart emol, welche Viecher fressen eigentlich alles Gras? Schafe, Kühe und Pferde wahrscheinlich. Kili, schau mol her. Ja. Was is? Du siehst doch do, wo ich bin, oder? Wo hast du denn eigentlich den Anhänger? Des is e Mod. Ja, en Autoanhänger. Des is e Unter was is der? Hä? Unter was is der? Ah, der is Tieflader. Na, ja, der is aa in Landi drin. Awwer ich hab mer vom Internet awwergeladen. Des is hübsch dasselbe, nur dass der irgendwo e Funktion mehr hat, die wo ich jetzt awwer net aktiviert hab. Der hat quasi die Funktion, du musst quasi im Auto, musst du quasi die Bordwand auf und zu mache. Wo is der normale, also ohne, net der Mod? Des is quasi der, nur ich hab bei der Mod hab ich des umgestellt in meinem Explorer drin. Normalerweis die Mod is halt des, dass der kippen kann und der hat e Fernsteuerung, sprich, du kannst jetzt meinetwegen, steigst jetzt aus und gehst, weiß ich wie viel Meter weg, dann kannst du do quasi kippen. Du siehst doch do, du siehst doch do mein Platz grad, gell? Ja. Do vürre, do kommen die Fahrzeuge, die wo net so wichtig sin, die wo halt einfach, kann ma sagen, die wo ma schnell braucht. Wie zum Beispiel Ladewagen, den braucht ma jetzt net so schnell, dann tut ma den einfach gleich in die Maschinenhalle eini, okay? Ja, hey, wo is der normale Auto? Also, ja, des is net der Mod. Warum suchst du den grad? Ja. Du hast den doch schon. Des is ja eben net die Mod, also die von Internet. Des is die normale von Landi. Die Landi-Mod. Es gibt keinen Anhänger in Landi. Also es is e Mod. Es is immer e Mod. So. Also do, wo ich grad park, des is... Gell, do wo ich grad park, des is dann einfach bloß die... Sag schon, jetzt fallt's mir net ei. Die Maschine, wo net so wichtig sin, also die, wo wichtig sin, die, wo ma öfters braucht, okay? Wie zum Beispiel die Quaderballen-Dinger, die brauchst du jetzt net so oft, also einer mit zum Beispiel. Ich tu jetzt do gleich mit dem 724 e bissel. Ich halt jetzt den Kredit noch auf, wart, wie viel sin denn, wenn ich's zurückzahl? 40.000. 24. Wart, mir halten uns 44.000, also sprich haben mir uns, Kredit haben mir uns 20.000 aufgenommen. Die arbeiten mir jetzt ab und dann geben mir se einer wieder zurück. Aber die halten uns jetzt dabei noch aus der, net Rückendeckung, Als Deckung, so muss ma sagen. Wie viel haben wir noch? Also Kredit. 20.000, also 24.000 hebt mit. Und als bissel als Deckung hab ich jetzt a bissel. Kemmen da schon Ware noch? Ja. Vielleicht gehst schlafen, dann plappern se noch mehr raus. Kann ich mal gleich noch mehr en Schuss Geld. Dann geh du schlafen, ich bin aber noch aufnehmen. 15.000, was ist jetzt los? Hast du noch mehr? Na, na, ich hab nix mehr gekauft. Jetzt wart einmal. Ja, moin, das ist Mietkosten haben wir keine, Unterhaltungskosten haben wir auch keine, Tierkosten haben wir auch keine, weil wir keinen Tierarzt nicht braucht haben. Betriebsgebäude haben wir zumindest, Einnahmen Gebäude. Ja. Ja, das ist schon einiges, gell. Zahl mal den Kredit zurück, dann haben wir gar nichts mehr. Da haben wir 30.000 übrig, also 29.000 so. Müsste jetzt perfekt für uns sein. Da müsste es perfekt sein. Haben wir jetzt alles zurückgezahlt? Ja, eigentlich schon, gell. Jetzt haben wir alles zurückgezahlt. Ah, warte, jetzt muss ich schnell gucken. In der Survival-Welt is halt a bissel, also nur mal wegen Minecraft zurück, weil mir da welche gefragt haben, wie is es dann, wenn's dass du in Survival-Mode eini joinst und dann wieder außer willst, weil du irgendwie Bedwars spielen möchtest auf dem Server oder keine Ahnung. Ich werd's ja so machen, weil sie ja viel gesagt haben, eigentlich is es ja Schmarrn, weil wenn's du meinetwegen mitten unter der Lava stirbst, dann joinst du und dann kommst du quasi wieder in den Spawnpoint raus und hast im Prinzip, wenn's wieder einigehst, wieder alles. Weil ich kann es nämlich irgendwie nicht so einstellen, komischerweise von meine Modder, sagen sie auch. Also Moderatoren oder wie man das halt da drin nennt. Ich weiß jetzt auch nicht grad. Die haben halt einfach auch alle gesagt, dass das irgendwie nicht geht. Dass du dann automatisch an dein Bett ankommst, wieder hinkommst. Deswegen hab ich's jetzt auch so gemacht, dass die Koordinaten, da kriegt's also einen Kompass mit. Wenn's jetzt einegeht's, kriegt's einen Kompass. Mit dem find's ihr dann automatisch zum Spawnpoint immer zurück oder schreibt's euch die Koordinaten auf. Und dann kennt's ihr da automatisch zurückgehen oder sowas. Oder wir stellen so ein Kommando ein, dass man quasi die ganzen Sachen da hinkommt auf das TP-Zeig da. Und dass man sie zurück, weil dann verliert man das nämlich nicht. Volleyball. Ja. Und David, Marinus und Lorenz, noch fünf. Luis ist auch dabei, sechs oder sieben, nimmer, sieben. Spielt's ihr Volleyball oder wer? 4 gegen 4 spielen. Ha. Keine Ahnung, meine. Ha, hast doch noch Hintergrundgeräusche. So. So, da lade. Und wie geht's bei dir so? Machst du so en Stapel, oder wie? Ah, du tust die schön eini und dann tust du das wieder aufeinander stapeln, oder wie? Ja. Ja, das ist ja gut. Ja, das ist fein. Dann machst du es gut. Leit, ich wer jetzt dann wahrscheinlich um 9 Uhr e Pause mache, beziehungsweise weil ich hab Hunger, ich muss aufs Klo und ich hab Durst. Okay, spielst du dabei noch weiter? Ja. Weil sonst kannst nämlich du kurz, sonst, ja, okay, für 10 Minuten, für so kurze 5 Minuten oder sowas, da brauchst du aa net den Stream übernehme, oder? Na. Ja, passt. Ja, wär wahrscheinlich so 10 Minuten, höchstens 10 Minuten pausiert. Ich weiß nicht, ob die überhaupt mögen, dass die ganze Zeit irgendwie die ganze Zeit die Uhr aufläuft. Nee, mir ist das jetzt ziemlich wurscht. Pflanzen sterben davon. Was ist, oder wie hat der Pflanzen sterben? Junge. Na, Pflanzen sterben aus. Perfekt, perfekt. Das schreckt mich nicht so. Nur die ganze Zeit vorspulen lassen. Und das einfach mal unsere ganzen Pflanzen produzieren. Hat der nicht der Ding schon kontaktiert, die Dampfmaschine, was eigentlich gesagt hat, der spielt halt mit? Nein, hat er nicht. Ich hab mal auf Discord angeschrieben, aber er hat nichts zurückgeschrieben. Er hat schon seine Gründe gehabt haben wahrscheinlich. Wahrscheinlich. Schon wieder 15.000, ne? Das haut die Solaranlage aber richtig rein. Ich glaub, das ist die ersten paar Tage, da wo es nicht so gut läuft. Also, da wo, ja. Am Anfang hat's bloß 6000 immer gebracht. Ja, darum sag ich ja, ich glaub, das ist deswegen. Am Anfang läuft die nicht so gut und dann, ich glaub, umso länger dass das hast, umso länger kriegst du mehr. Das ist ja in echt eigentlich auch so, oder? Ja. Umso länger dass das eigentlich drauf lässt, umso mehr Geld kriegst du normalerweise. So, dann, Leute, Leute, Leute. Packe ma mal die Saamaschine, braucht ma auch nimmer grad, gell? Nein, nicht. Weißt du was, jetzt tun ma das alles schön brav abdreschen, tun ma's häckseln. Und dann tun ma die ganzen Viecher nochmal gescheit versorgen. Dann därfe mer die ganzen Fell nochmal gruppern lassen oder grupper werd. Dann därfe mer des ausstrahn. Des Gras, dann kaufe mer die Schafe und es geht dann nimmer so weit auf, hey. Ja. Aber ich mach jetzt erst einmal den Hof ein bissel rein, weil alles andere is jetzt im Moment grad ein Schmarrn. Ja, mich kotzt des an, wenn man keinen ordentlichen Hof hat. Des hass ich. Also die, wo gleich einmal mitspielen wollen oder mitspielen mögen, den können wir eigentlich auch verkaufen. Den Müllanhänger, den, na, Müllanhänger braucht, na. Oder? Na, Müllanhänger braucht man im Moment eigentlich gar nicht, also können wir verkaufen, der is grad unnötig. Ich stell's jetzt einmal auf 5 wieder runter, die Zeit. Okay, dann verkauf ich auch mal die Ware. Schaust, dass du halt keinen Unfall nicht passt. So wie ich, dann bringt's am meisten Bücher. Wo kriegt man am meisten für die Ware? Nochmal, schau schnell nach für die. Eier kriegst im Moment am meisten. Hafen Nord. Und der steigt sogar. Hafen Nord, der steigt, also sprich verlangsam, also hast Zeit. Ich hab zwei Reihen voll, also zwei Reihen geschafft, also ein. Ja, es gelangt. Es gelangt. Also eigentlich müsste man da relativ viel kriegen. Sodalale. Dann parken mer den do her. Haben wir jetzt eigentlich schon Metzger oder nicht? Ich glaab, die Mod hab ich vergessen einzutun. Ja, ist egal, wir brauchen ihn nicht. Bis jetzt lohnt er sich eh noch net, aber den Hexring is eigentlich eh wurscht grad. Schauen wir mal auf 150.000, weil dann können wir uns nochmal so eine große Solaranlage kaufen. Ich glaab, die lohnen sich wirklich. Jetzt wennst du mal, ohne Scheiß, jetzt wenn ma wirklich mal wirklich viel, viel, viel Geld auf der Seite haben, gell? Da macht man das ja wie in meiner privaten Welt. Und zwar, wenn's du auf Feld 5, wart mal, wie viel kostet denn das? Feld, na, wart mal, wart mal, wart mal, wo is denn das Scheißfeld? Genau, wenn's du jetzt einmal auf Feld 5 schaust oder so, da haben wir noch einen riesen Grund dabei umeinander, kostet 277.000 und dann machen wir das komplette Feld 5, dä mer abernten und dä mer, oder net abernten, dann dä mer Landschaftsbau, dä mer a Straß machen. Da wo's du wirklich die komplette Feld 5, wenn wir wirklich viel Geld haben, bauen wir das komplette Feld 5 mit Solaranlagen und Windkraftanlagen. Und dann is es a Solarfeld, weißt, wie ich mein? Und dann vielleicht daheim noch a, zwei drin oder so, die angefangen, die wo wir jetzt uns kaufen. Dann haben wir da laut, dann haben wir a komplett Solarfeld. Dann kriegen wir an einem Tag schon mal über, also, gute Million oder halbe, oder so 800.000. Wennst schaust. Also macht man dann wirklich, wenn wir viel Geld auf der Seite haben, das wo wir jetzt im Moment gerade hintern, also was heißt hintern von die brauchen, aber das wo wir jetzt gerade im Moment sagen, ja, okay, das braucht man jetzt nicht. Wir haben jetzt dann noch, wenn wir da meinetwegen jetzt 5 Millionen ausgeben, haben wir jetzt meinetwegen noch 1 Million auf der Seite, dann können wir sagen, ja, okay, passt, dann macht man das. Wie verdienen wir eigentlich gerade durch die Schweine Geld? Eigentlich noch gar nicht, oder? Na, weil wir die jetzt erst mästen müssten. Wie lange dauert das? Boah, so viel Schweine. Da Produktionsrate. Das dauert 35 Stunden. Nein, 95 Stunden und Doppelpunkt 30 Minuten. Also in Landezeit noch. Ohne Scheiß, ich hab noch nie wirklich Fackel gemacht, ich hab's nur ein wenig geschlacht. Perfekt. Warum? Jetzt ist wieder meine Herausforderung. Okay, der geht nicht rein. Den parken wir da rein. Jetzt müssen wir David seine Hundshütten wieder verkaufen und woanders hin platzieren, weil die steht da ein bissel im Weg. Ja, irgendwie die Hundshütten, die passt da nicht hin, wo ich sie haben will. Müsst man sie halt da oben, dann wohnen halt da oben bei den Solaranlagen. Der Wuffi. Packst du wieder en Anhänger schön rein? Hab ich. Gut. Na, weil das hass ich an meinem Hof. Wenn da alles sauber drin is, dann macht's. Weil ich find irgendwie, ich hab einmal so gespielt, einfach mal alles hingestellt. Oder einfach mal alles, ja, scheiß Wurscht, passt schon, das geht schon oder so. Oder einfach schnell irgendwo, ja, passt, das braucht ma eh gleich wieder. Aber ich muss sagen, da macht's Spielen hinten und vorn keinen Spaß nimmer. Weil du hast so viel Fahrzeuge auf einmal. Und dann, ja, das müsst ma noch aufräumen, wo is denn das Graffi? Und so hat einfach alles seine Ordnung und so, oder, ja, so macht's halt Spielen ganz anders. Mir is es wurscht. Ja, ich weiß schon. Also, sagen wir's so, du passt dir halt den Hof an, wie er dir jetzt ausschaut. Meinetwegen, jetzt tät der Maxi da sein, dem, wo sein Hof komplett zerwüstet ausschaut, dann tät der andere sein, bei dem, wo sagen tät, ja, einfach da schnell hingestellt oder ein bissel aufgeräumt und sowas. Dann tät sich das machen, so wie der Hof halt angepasst is, oder? Ja. Eine Tankstelle mit Minit. So, den braucht ma gleich wieder, den oben auch. Auch net. Schauen ma da weiter. Da passt alles grad so weit. Hat das eingepackt. Und dann den Grub, den nehmen ma mit. Machst du grad en Drescherler? Ja. Gut. Wie viel haben uns die Ohren gebracht? Da hab ich jetzt gar net nachgeschaut. 15.000. Okay, is schon einiges. Wenn du denkst, jetzt haben ma keine Schulden mehr grad. Ja. Ach, jetzt weiß ich, warum ma auf einmal von die Solaranlagen so viel kriegen. Warum? Mir haben ja die Schweindel, haben ja doch auch noch Solaranlagen drum. Da kriegen ma ja auch noch Geld. Und das haben ma beim ersten Mal net gekriegt, weil ma beim ersten Mal, jetzt wenn ich das nämlich grad nachschau, weil ich bin grad bei Nachschauen, jetzt wenn ma da Gebäudeeinnahmen. Sonntag haben ma noch kein, das war letztes Mal. Da hab ich en Schweinestall hingebaut, da haben ma ja noch kein Nacht net gehabt, wo ich ihn hingebaut hab. Und heit, ja, wo ma ihn hingebaut haben, haben ma die 8480 Euro gekriegt, weil da die Solaranlagen von die Schweindel auch mitgezählt haben. Also sprich, die Schweindel tät ich jetzt net einmal jetzt am Anfang net einmal wieder hergeben, weil die bringen echt ein gutes Geld. Wenn du schaust, die bringen beim Mästen was, die bringen da was. Dass du schun widder Oar aufsammelt? Na. Mach grad. Ich steh grad auf dem Haus, auf dem Schweidedorf. Du kanntest schun mal. Haha. Aha. Wart emal. Du kanntest mit dem Vario 724 des Feld, wo der David, oder nummal mit dem Mavic emal drüber geh, nummal mahn, damit nummal, dann komm ich mit dem Wendler, wie der David so schön sagt, hinterher. Und tu des nummal emal umdrehn. Und dann kannst du da gleich mit dem Schwader kommen, aufsammeln und dann tu ich mit dem Ladewagen, fahr ich weiter und sammel's auf. Passt. Des Wort Wendler, wo's der David sagt, des hab ich noch nie in meim Leben gehört. Alter, was machst denn du da? Mit dem Manitou fahren. Das hat grad irgendwie ziemlich krass ausgeschaut. Alles geplant. Ach so. Jetzt kapier ich's. Gehst du mal bitte kurz in Maxi sein Hof, oder ich geh kurz in Maxi sein Hof. Und dann mach ich das nämlich schnell, weil das regt mich nämlich jetzt auf. Was machst du? Ja, ich tu den Lohnunternehmerstatus aufheben da. Das nervt mich nämlich. Dass ich im Maxi sein Hof die ganze Zeit bin. Weil dann bleiben die Maschinen einfach da bei ihm und wir haben da nichts damit zu tun und ja. Der ist eigentlich in die Schulden schon drin, oder? Wer? Nein! Die Fahrzeugbetankung ist leer. Alter, das ist ja geil. Die Fahrzeug fahrt einfach eiskalt nimmer. Ah, super. Wo bist du? Welches Fahrzeug? Mei Fendt. Wart schnell. Du hast im Griff. Ich fahr schnell zu dir hinten. Nein, da, ich bin schon da. Was? Da, ich bin schon da. Lass halt. Der hebt dich sogar. Dann lass ich da, okay. In Wirklichkeit ist es echt so unrealistisch. Lass einfach da stehen, das passt schon. Jetzt machen wir jetzt Stoppi. Jetzt pass auf. Funktioniert nicht. Kacke. Also ich komm von der anderen Seite, dann passt das schon. Oder so. Ja, also der Tankwagen, der ist was Praktisches. Ja. Dauert zwar ewig lang zum Auffüllen, aber er ist einfach wirklich top. Weil wenn du schaust, wie belastend das ist, fährst halt einfach mal umeinander, nachher ist der Tank leer, gell? Okay, einpacken is halt aa nimmer so mei Spezialität. Dann dun mer den Bullock aa glei richten. So. Zustand in Ordnung. Dann hast du gemacht. Dann wart ich da noch e bissel. Die Schweinel, die kennen noch mehr Stroh brauchen. Okay. Ah, ich lad die glei aus, du. So. Okay. Scheiße. So, lalala, jetzt haben se da wieder Stroh. Wasser, Nahrung müssen mer dann nochmal nachfüllen. Also die Schweinel, die fressen ja so viel, hey, das is ja irre. Also Schweinel, genauso wie die Hähner, also das is ja brutal, hey, was die zu sich nehmen. Das is ja nimmer normal. Ich weiß nicht, warum. Also ich muss schon sagen, das mit dem Wasser, das is schon extrem praktisch. Ja. Weil, was meinst du, wie dich du da kümmern darfst und runnerbuckeln darfst, bis du das Wasser da hin und her hast? Ah ja, geh, leck mich doch. Huch, das war's, glaub ich, komplett. Fuck. Was? Nix, nix. Werdst du dann schon sehen. Ui, Scheiße. Da was los? Ja. Was hast denn da jetzt gemacht? Wo denn? Na, wo denn? Schon wieder? Warum? Warum? Das wärst du schon mal. Das ist ein schwarer Quadzetter oder Wendler. Wie ich das erste Mal gemeint hab, ich hab gemeint, ich verreck. Also, das hab ich noch nie gehört. Wendler, Wendler. Alter, das war das erste Mal, dass ich Wendler hör. Junge, man hat schon öfters Wendler gehört. Ja, aber noch nie vorher. Ja. Sagt er das immer, oder wie? Ja, meine, ja. Oh shit, a ghost. Junge, ist Landi scheiße. Warum? Jetzt weiß ich, warum das nicht geht. Wir müssen jetzt das Alte wegfahren. Deswegen sind immer so Hügel da. Wir müssen das Alte erst mal wegfahren. Das is wurscht, ich tu das einfach niederschwadern, das is scheißegal. Das is, wenn du umdrehst, da musst du zuerst einmal, du musst dann immer aufheben. Nein, schmeißt es nicht ans Feldl hin, das, wo ich nei mach. Ja, aber mitten am Feld, da geht's ja auch, oder? Nein, das geht nicht. Der tut das nicht hinschmeißen. Er dut das einmahnen und erst am Rand, dann dut er's wieder hielegen. Oh, nee. Er macht doch nix, wir müssen erst das alte weg da. Ja, ganz gut. Ich kann's dir gern nochmal zeigen, mal kurz, ich fahr jetzt da raus. Jetzt pass auf. Nein, nein, passt schon, ja, ich weiß schon. Schau da. Putz. Ja. Ja. Also fahren wir erst das andere weg. Nein, mach weiter, das hab ich unter Janis auch schon öfters gehabt. Wir haben da einfach weitergemacht. Wir haben dann quasi einfach mit dem Schwader sind wir da einfach einmal drüber, einmal gefahren. Kili, kannst du das bitte, das komplette Feld einfach immer einmal außenrum hin und her machen? Ich war kurz. Schaut zwar brutal aus, ist aber nicht. So, dann halt. Da schauen wir, ob das mit denen auch geht. V-Ausschnitt ist so scheiße. Hä? Nix. Holy moly. Wahrscheinlich tust du das ganz einfach zusammenschwadern. Ja, aber dann können wir es gleich wegfahren. Wahrscheinlich. Jo, dann tun wir ein bisschen schwadern. Viel Spaß. Ja. Schau, wie riesig das ist. Du musst jetzt aber einmal außen rumfahren, gell? Bin ich schon. Nein, weißt, wie ich mein, du fährst jetzt immer vier zurück, vier zurück. Ich mein, dass du einmal rundum immer in Kreisen fährst, weißt, wie ich mein? Ja, warum? Weil dann kann ich einfach auch einmal in Kreis fahren. Das ist quasi wie ein Schnecken, wie bei der Plattlerprobe. Das ist einfach in Schnecken umeinander fahren. Ist doch egal. Nein, eben nicht. Weil dann kann ich viel schöner fahren, sonst muss ich mir hin und her fahren, weißt du, wie ich mein? Ist ja besser zum Ladewagen fahren, weil dann musst du nicht so weit einschlagen. Am Schluss raus. Ja, ist, ja. Oh, Kacke. Ich bin grad einmal im Kreis im Feld gefahren, das wär jetzt so ein Riesenhügel. Jetzt pass auf. Und jetzt entscheider. Zack, zack, zack. Ich bin hängen geblieben. Brauch die Hilfe. Warum? Ist der nicht schon wieder? Wo ist er? Wer denn? Der Manitou. Der Manitou? Ja, wahrscheinlich fahren wir über so einen Haufen mit dem Ladewagen drüber. Danach lasst uns alle leben. So, jetzt kunnst du dei Schnecken mache. Okay. Gut. Hallo, David. Hallo. Servus. Wie viel kostet eigentlich der Schafstall? Der Schafstall, boah, da muss ich schauen. Weil wir hätten einer 6000, sonst ja mal die Zeit vorspulen und warten, bis halt Dings uns begleitet, die Solaranlage. Spielst du damit, oder, David? Ja, gleich. Wie weit ist Kili, du musst mit dem Manitou wegfahren, bitte. Gleich, du musst ja Schnecken fahren, da fahren wir. Nein, das ist mir ziemlich wurscht, jetzt mach ich das, jetzt hab ich so begonnen jetzt. Das musst du dann gleich machen. Ich mach GTA und schau noch, ob ich alles hab. Wart, wart, wart kurz 3 Minuten, dann bin ich fertig. Ich fahr noch runter und dann tu ich schnell aufräumen und dann hab ich's. Ja, ich hab bloß noch die Spur da. Es gibt irgendwo so einen Riesenhügel. Ich war jetzt lange essen, gell? Gut, ja. Fahr bitte schnell Manitou weg. Ich hab Formel 1 gestartet, bin ich behindert? Magst Formel 1 fahren? Ich will GTA schauen, ob ich gebannt wurde oder ob ich nicht, ob ich noch alles hab. Hä, warum, hast du auch gecheatet oder wer? Hä, oder ob du gecheatet hast, also. Jeder hat gecheatet. Ah, ich cheat nimmer, ich hab schon einmal, aber warum hast du sehr auffällig gecheatet? Ha? Hast du so auffällig gecheatet wie der andere immer, oder wie? Das Beste vom Besten geben? Machen wir so lang. Ja, ich hab nicht, ja, ich hab auffällig gecheatet, aber ich hatte einfach Glück und wurde noch nicht gebannt, genau wie der Kili. Ja, auffällig cheaten ist, du weißt schon, was ich meine, oder? Ja, mehr Geld ranholen, wie es geht, und dann alle Autos haben, mehr Häuser. Ja, das heißt. Aber ich war nicht dumm und hab mir die teuersten Autos gekauft und immer aufs Maximal. Ich hab mir immer so ein paar Autos gekauft, ja, die nicht so teuer sind, aber dafür richtig cool ausschauen. Ich hab mir einen Supersportwagen und das ist der Zentorno, mehr brauch ich eigentlich nicht. Ja, okay, und jetzt reden wir nimmer weiter, weil sonst wirst du wirklich gebannt. Ja, wir sind ja auf YouTube. Ja, wahrscheinlich, dass Rockstar Gaming da reinschaut. Na, das is net Rockstar Gaming, sondern die brauchen bloß reinschauen an unsern Stream und dann, also ja, wahrscheinlich irgendwo e wildfremde Person, dann gehen die auf Cheating, dann gehen die von Cheating, gehen die auf URL-Link, dann wissen die bla bla bla, aha, ja, passt, und dann, ja. Woher sollen die wissen, wie ich heiß im GTA? Die schreiben mich dann an und die beten mich dann, die Number zum Sagen oder irgendwie sowas und dann, ja. Ja, wenn du schlau bist, sagst du den Namen nicht, aber ich glaub, du wirst ihn halt dann schon sagen, den Namen, deswegen. Na. Nee, ich hab eigentlich nur GTA geholt, dass ich jetzt halt mal dieses RP spielen kann. Wo der Anderl immer davon redet. Und dass ich ein paar Maps zocken kann im Kili. Ja. Wo ich dann wieder alles auseinander nehme, der Kili. Schrott oder Schrott, Junge. Du kannst schon mal mit dem Ladewagen gleich fahren. Ja, was machen wir jetzt eigentlich mit Landi? Ja, wir müssen jetzt das noch schnell aufsammeln da. Weißt du noch die Map, Kili, in GTA, wo wir diesen einen Wallride gemacht haben, wo ich diesen Rocket-Auto hatte und du das Feuerwehrauto, gell, mit den Edwards, gell? Polizeiauto, ja. Und dann warst du so als erstes durch, dann hast du gesagt, so, ich hab die scheiß Karre bekommen, gell? Ja. Und hattest du eigentlich den guten, das war ja so ein Audi R8, so ein Fake, gell? Und hab ich eigentlich den Burek bekommen. Ach so, da, ja, dann. Junge, ich hab mich so gefreut, dass ich das gute Auto bekomme. Heute das Marwerk bitte aufräumen, Kili. Und dann hab ich die größte Scheißkarre auf der Welt bekommen. Ja, besser. Ja, einfach, dass es halt nicht im Weg steht. Das steht nicht im Weg, ja, ich bin nur wirklich bis jetzt nie durchgefahren. Es gibt wieder Rabatte, 40 % auf einen VX Kelly. Ich weiß, du geht ja. Ich schau, ob ich noch Sachen hab. Wo, so, mein, aber Landi. Ja, ich weiß nicht, ob ich noch so lange Landi spielen mag, weil es bockt grad nimmer so ganz. Ja, ich weiß ja nicht, ob ich noch Landi komme, weil letztes Mal hatte ich schon generell einen hohen Ping beim Sebi und jetzt halt, weil alles immer dann schon reinscheißt, wahrscheinlich noch einen hohen. Wir müssen halt schauen, dass du deinen Schafstall kriegst. Ich? Ja. Ja, Schafe mach ich nur bei allen, weil Schafe hab ich, dann ist es egal, was ich bei deiner Map mach. Da kann ich den Tieren helfen, was der machen will. Ich hab Schweindel. Wir haben Schweindel und Ding. Aber wir können auch gern Schafel machen. Also auch machen. Da kann ich Tieren helfen. Weil Schafe find ich blöd. Ja, halt, du helfst nicht an Kilian, sondern du helfst eigentlich uns, kann man sagen. Da helfe ich euch bei den Schafen. Ja, Schafen müssen wir nicht, da helfe ich euch bei den Schweinen. Schafe find ich so blöd mit der Wolle, dass man die aufladen muss oder so. Weil manche macht überhaupt keinen Spaß. Ich find schon, Manitou ist geil. Manitou fahren macht bloß Spaß, wenn man hinten an, also wenn man Paletten Wenn man vorne ein Auto dran hat, gell, Kili? Ja, und dann aufs Dach rauf. Ja. Ihr seid doch so schlau. Habt ihr jetzt schon da aufs Dach raufgegeben? Ja. Das ist richtig geil. Man kann mit Manitou hinten reinfahren, dann kann man aufheben, dann kann der andere gar nichts mehr machen. Kann man richtig geil Fangsi spielen. Fahrst du hinten rein? Ja, der Kili, das ist so unfair. Der Kili ist viel zu schnell. Dein Auto geht 53 und meins geht 43, jetzt sag nichts. 53, ein Auto geht doch 120. Ja, aber meins hat ja noch ein Gewicht hinten dran und geht. Nee, ein Auto, sondern so jetzt John Deere da. Keine Ahnung. John Deere, das sieht aus wie so ein Golfcar. Das Dümmste an GTA ist, dass es immer 5 Stunden dauert, bis man im Online-Modus ist. Ja. Ah, das ist bei mir nicht. Irgendwie, weiß nicht warum. Weil es sind 6 Stunden. David, such mal Hot- oder Schrott-Map raus. Ich schau, ich will jetzt erstmal, ich bin auch immer noch in Lade. Was ist Hot? Aber was ist das, Hot- oder Schrott-Map? Oh nein, ich hab einen Trailer. Autos und eins ist gut und das andere ist scheiße. Aha. Ja, das ist von der neuen Ding, von der neuen Update von der Insel. Nein, das gibt's schon längst. Das sind Maps. Ich hab einen Trailer. Ja, wegen der neuen Insel. Ja, so was in einer Bar ist. Ja, das ist die neue Insel. Also, ja, das ist ja ein Ding, da wo du auf der Insel dann verlieren kannst. Der Music Locker, Alter. Ja, genau. Eins, was ich gleich locker, ist der Unterkiefer von Rockstar Gaming. Ja, und was ist jetzt die Hot- oder Schrott-Map? Das ist einfach eine Map, wo man einen Parcours fahren muss und es gibt halt ein gutes und ein schlechtes Auto. Ach so. Und das ist halt dann einfacher mit dem guten Auto und es ist halt immer so 50-50. Der Anderl und ich, mir möchten jetzt irgendwie aa en RP-Server aufmachen. Ja. Oh, ich hab noch alle Sachen, glaub ich. Was machen wir jetzt mit dem Landi ois? Wir müssen jetzt noch einfahren. Ois. Ois. Heit. Heit. Dass das weg is. Jetzt, wenn man da abbricht, dann geht doch die Zeit nicht weiter. Das schon, aber dann haben wir's weg und sind wir gleich durch. Ja. Das is jetzt eigentlich eh bald erledigt. Unter was findet man nochmal die GTA-Maps, David? Ja, ich bin wieder da. Unter was findet man nochmal die GTA-Maps? Wie? Ja, die hat da schon gezeigt. Oh, da musst du irgendwie auf Rockstar Gaming Punkt irgendwas, da musst du selber. Und ich will jetzt erstmal, wie ging nochmal das Telefon rausholen? Ach, da. Wo sind die Kontakte? Gehen wir mal auf den Mechaniker und hoffen wir mal. Also ich hab meinen Skin noch. Ja, wenn du online einikimmst, dann bist du noch net gebannt worden. Das is scheißwurscht. Wenn du Oh, ich hab auch meine alten Sachen, Digga. Ich hab hier den Mercedes 6x6, den Torno Drift. Ja, aber du hast das halt net in online, oder? Den Mercedes-Benz. Natürlich, ich hab da alles in online. Ja, aber in online gibt's ja kein Mercedes-Benz, nicht direkt. Doch. Mercedes-Benz 6x6 ist halt nur, das steht halt nicht drin, dass das jetzt ein Mercedes ist. Ja. Oh, da steht mein Auto. Was ist das für ein Auto? Oh, da steht mein alter fresher Kahn, Alter. So, cool. Kili, fahrst du das jetzt noch schnell ab, oder? Weil. Okay, was für eine Tastenkombi war das nochmal, dass man aufs Mod-Menü kommt? Was ist? Ich weiß nicht, ob ich's gelöscht habe, aber sag mal kurz. Ach, ich muss ja erst starten, ne? Ich hab eigentlich nicht mehr. Ach so, is das ein gutes Mod-Menü gewesen, oder wie? Oder is noch? Top Secret. Ich hab nie eins benutzt. Bevor du mich noch verpetzt da an irgendeinen, wahrscheinlich eh nicht mehr. Ich hab nie ein Mod-Menü benutzt. Nur in Singleplayer. Ja, freilich. Na, aber is das ein gutes, oder wie? Warum? Wenn du gebannt wirst, bist du permabannt. Das is mir schon klar, aber ich mein, na, ich mein, ob das gut is, das, was du da hast. Es gibt halt ein gutes. Aber ich hab diesmal ein anderes genommen, weil das gute nicht funktioniert hat. Es gibt mehrere. Ich hab zwei genutzt und die waren eigentlich alle identisch. Einmal das Iris und das Leu. Sind alle identisch. Aber ich hab das nur rausgefunden, weil ein Freund mit dem gespielt hat. Ich hab noch nie mit Mods gespielt. Kann der Killer bezeugen, ne? Ja, dann hast du doch noch nie in online gecheatet, oder? Nee, das hat mir mein Freund gegeben, so wie bei dir, glaub ich. Der Freund, der Name ist, der Name darf ich leider nicht leaken, ne? Da hab ich noch meine Harley, mein Supersportwagen, ein alter Oldtimer. Alter, dann hast ja du, weiß ich wie viel Stunden da brauchst, dass er das ganze Geld irgendwie rüberschustert, oder? Ja, natürlich. Jetzt gehen wir mal ins Internet und schauen mal, was die da alles neu reingetan haben. Bei Legend Sports sind die coolen Wagen. Ja, ist ja der neue Formel-1-Wagen, gell, Kili? Die haben jetzt einfach drei Formel-1-Wägen. Echt? Mhm. Und Kili, du müsstest das noch weiter aufsammeln. Mal kurz. Ich will mir noch einen alten coolen Oldtimer kaufen. Ich hab, glaub, nicht so viel. Aber ich hab, glaub, einen alten Lamborghini in Gelb. So. Ja, da ist er. Das ist 700.000. Da sind die alten geilen Karren. Ja, da gibt's das Go-Kart, gibt's, ja, da gibt's ein Go-Kart, wie man in den Videos. Und Junge, da gibt's so geile Teile. Gibt's eine Vespa? In GTA gibt's solche Autos wie ein Porsche, aber die sind halt nicht von Porsche, also da steht jetzt nicht, dass es ein Porsche ist, weil sonst hätte Porsche natürlich was gemacht. Die schauen aber einfach aus wie Porsche. Du hast ja auch deinen einen Mercedes mit den Dollarfelgen, gell, Kili? Ja. Und das ist ja ein Mercedes, aber da steht ja nicht, dass es ein Mercedes ist, sonst Ja, doch, doch, geht, also Rockstar Games hätt's schon mache dürfen, nur sie hätten da irgendwie denen was geben müssen und das haben sie halt nicht wollen. Ach, ich hör schon wieder die Granaten bei uns. Ich wollt mir eins kaufen. Ist der da irgendwo? Ich fahr jetzt erstmal mit einem Auto in meine andere Garage. Ah, ich hab sogar noch ein paar Waffen, ne? Aber hab ich bitte die Alien-Waffe? Ich hab die Alien-Waffe, jawohl! Hey, das war meine erste Alien-Waffe. Ja, wo ich noch nicht gecheatet hab, Kili. Was ist denn eine Alien? Hä, was ist eine Alien-Waffe? Die, wo so einen nach oben boostet, weißt du, welche ich mein, Kili? Ach so. Ja, ich weiß schon. Das war meine, da haben wir GTA ganz neu geholt. Und da hatten wir 1 Million, gell? Mhm. Und die Million hab ich sofort rausgeschmissen für die Waffe. Weil ich hab keine Ahnung, dass das so viel gekostet hat. Wir haben einen Cheater, der hat Schnee gebracht, jawohl, Alter. Nächste Mal, oder? Hä, warum? Hä, warum? Das ist automatisch, dass da Schnee da ist, der kimmt halt. Ja, wahrscheinlich. Im Winter ist oft Schnee. Ja, aber es war gerade eben Sonnenschein und auf einmal ist der Schnee. Ja, das war bei uns auch so. Ja, das ist dann kein Zufall, das ist ein Modder. Doch, nein. Es schneit halt auch auf meinem Land, in Dings. Das ist eigentlich, das ist kein Zufall. Das ist schon Zufall. So muss ich sagen. Das ist irgendwie, jetzt ist auf einmal Nacht und jetzt ist wieder Tag. Und jetzt kommt dieser Säureregen, ne? Und das alles hintereinander ganz schnell. Wir haben einen Modder und der hat gerade eben den Schnee gebracht. Weil der Schnee ist immer nur im Winter. Und der ist schon ab seit Januar raus, der Schnee von Rockstar. Und es ist gerade eben ein Modder, wo den Schnee holt. Weil wenn's anfängt zu schneien, dann ist jetzt nicht instant Schnee. Ja, ja, was jetzt war, auf einmal Tag und auf einmal wieder Nacht, oder wie? Ja, natürlich. Der Kilian kennt wahrscheinlich so den Säureregen, gell? Kilian, weißt du, was ich mein? Ja. Was ist das? Ja, der war gerade eben. Ja, der Säureregen. Was, ja, was macht der? Ja, nix, es ist einfach Regen, der wo nach Säure ausschaut. Einfach so grün schaut dann der Himmel aus. Und es ist einfach ganz normaler Regen, aber schaut alles nach Säure aus. Als ob da Tschernobyl explodiert wäre. Ich mach noch einmal die Reife und dann. Alter, dass ich noch nicht gebannt wurde, ist echt fresh. Oh. Der Kili, ein Freund von mir, der hatte irgendwie einen richtig guten LOI-Client. Ich weiß nicht, welcher das war, das war, glaub ich, ein neuer. Und ich weiß nicht, ob der nur gelabert hat oder ob das auch stimmt. Der konnte irgendwie Anti-Cheat ausstellen, gell? Anscheinend. Kilian? Ja. Du bist noch da. Der konnte einfach anscheinend Anti-Cheat ausmachen, ne? Ich glaub, das stimmt nicht. Ja, das weiß ich nicht. Von was? Von Rockstar kennt den, dass du cheatest, dass der das ausgemacht hat. Nein. Ja, wenn man zu viel Geld auf einmal bekommt, steht da so irgendwas. Ja, ja, dass du gecheatet hast quasi. Ja, das heißt nicht, dass du gecheatet hast, das heißt, dass da zu viel Geld auf dein Konto gerade eben kommt. Dann die Leck und alles. Der Scheißschnee, da hat man null Grip auf der Straße. Fresh. Aber GTA ist so ein gutes Spiel, aber das ist einfach zu inkompetent, um Modder zu kicken. Na, sagen wir so, die verstehen, Also die verstehen nicht, warum so viel gemoddet werden. Also warum es so viel Modder gibt. Weil nämlich die Preise einfach viel zu teuer sind, was die gemacht haben. Der Leon spielt jetzt auch GTA. Da hab ich einen alten Porsche, da hab ich einen Oldtimer, Zentorno, mein Mercedes 6x6 Oldtimer, Lamborghini in alt und neu. Mit was fahren wir denn raus? Okay, Kili, hast du noch viel Lust? Na. Ja, na, ich sag, an der Stelle beenden wir den Stream. Wir sehen uns am Freitag wieder. Wir wissen, glaub ich, noch nicht, welcher Spiel. Eventuell streamt der Kili und der David wieder. Ich weiß noch nicht. Auf jeden Fall, wir sehen uns dann am Freitag wieder. Haut's nei. Habe halt Like und Abo nicht vergessen. Glocke aktivieren. Voll verschissen. Sag, Kili, du noch irgendwas zum Sagen? Na, ich nicht. Dann sagen wir bis zum nächsten Mal, bis zum Freitag. Habe die Ehre. CV spielt, Alter.